Entdecke die geheimen Kühlschranktipps. Wusstest du, dass dein Kühlschrank auch Geheimnisse hat? Ja, genau, die kühle Box in der Küche. Kurze Pause. Stell dir vor, er ist wie ein erfahrener Wingman auf einer Party. Wenn du nachts noch schnell was snacken willst, der Kühlschrank ist immer bereit. Er leuchtet auf wie der gute Kumpel, der dir beim Flirten mit dem Blick signalisiert, ich hab dich, während er dir gleichzeitig die besten Leckerbissen serviert. Plötzlich wird aus dem simplen Joghurt eine echte Verführung, die dir zuzwinkert. Lauter. Und dann gibt's noch die geheimen Kühlzonen, wie die coolen Ecken, in denen wir bei Partys die spannendsten Gespräche führen. Egal wie dunkel die Nacht oder wie leer der Kühlschrank sein mag, er ist immer da und hält dir den Rücken frei. Also vergiss nicht, dein Kühlschrank hat mehr drauf, als du denkst. Kurzes Augenzwinkern. Mach das Plus weg für mehr Witze.